Hallöchen. Hallöchen Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir sind in Bad Gandersheim. Bad Gandersheim bei den Bulli-Days. Wie ihr schon seht, hier ist schon richtig voll. Und ich würde sagen, ja, was wir Cooles erleben, welche coolen Busse wir sehen. Das seht ihr im Video. Das zeigen wir euch jetzt. Also Mucke ab und viel Spaß.
Hallo liebe Freunde, wir sind hier immer noch in Bad Gandersheim auf dem bei den Bulli-Days. Heute ist Abreisetag. Ja. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Drückt den Knopf, ne? Und lasst ein Abo da. Und ja, bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Ciao! Das Video gefallen. Drückt den Knopf, ne? Und lasst ein Abo da. Und Bis zum nächsten Mal. Ciao!